tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kinda feel like calling. It's 2 Hello. Hello. So, willkommen zu Forza Stream. Ja. Mir spallen heit Forza, die Festivalspielliste vom Frühling, also die letzte in der Serie 3. Eigentlich war's gestern geplant gewesen, aber gestern war's a wenig schwierig, da mir um 5 Wohnung angeschaut hab, danach dann noch essen gegangen bin oder Essen geholt hab. Dann is es a bissel spät worden und ja, dann hab ich mir gedacht, komm, verschieben mir das in Ruhe auf den Mittwoch, da hab ich sowieso Zeit, da hab ich nix vor. Und Mittwoch is ja der letzte Tag, wo mir die Serie dann noch machen können. Also machen mir's heit. Genau. What should I say? Ganz kurz was nachschauen. Okay. Es funktioniert und läuft. Schauen mir da noch geschwind rein. Es läuft da. Perfekt. Hat löbt. Dann tun mir mal Musik aus und schalten mir um. So, und zwar einmal fortsetzen. Autos müsst ich, soweit es geht, hergerichtet haben. Das einzige is Corvette, die wo mir vielleicht noch a bissel umbau werden. Weiß ich aber noch nicht genau, was mir da tun. Da muss ich mal schauen, ob das dann so der Fall is oder vielleicht auch nicht, ich weiß noch nicht. Vielleicht fahren mir's auch so, wie ich's tuned hab bis dahin. Kann da durchaus sein. Ja. Warum is jetzt Musik aus? Hallo? Hallo? Keine Musik in Forza. Übrigens, weil ich's grad seh. Ich sitz ja falsch. Wo haben wir's denn? Da haben wir's. Ja, bissel um. So. Alles klärchen, Märchen. Aha. Drücken wir mal Benachrichtigung. Das is geschickt. Das find ich töfte. So. Raus. Da. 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 Warum keine Musik? Ich hab keine Ahnung. Ich versteh die Frage selber nicht. Haben wir da noch was? En Ford Mustang haben wir noch zum Holen. Okeli dokeli. Dann tät ich fast sagen, wir fangen mal mit der Corvette an, beziehungsweise, das war aber relativ gut, wenn wir mit den Spiele und Prüfungen angefangen haben. Das heißt, wir fangen mal einfach einmal mit der Prüfung an. Willkommen zurück, Manuel. Wir haben da ein wunderschönes Audio. Veranstaltung beginnt in 2 Minuten 30. Auto wechseln, Corvette. Chevrolet Corvette Stingray. Das war einmal die und einmal die. Mit die Offroad-Reifen. Was eigentlich mit die Offroad-Reifen bedacht? Ich hab keine Ahnung. Hallo, mein Du. Guten Tag. Garagentor abgeschlossen. Was ist das nächste Ziel, was wir da so hätten? Zwei Straßenrennserien. Ja, das machen wir nach der Prüfung. So. Uh, weißer Motocross-Helm. Und ein Porsche. Das find ich schön. Also dort gibt ma eigentlich gar nimmer so viel an. Autos kriegt ma aber da nimmer, gell? Autos kriegt ma nur, wo ein Auto dabei steckt, genau. Okidokli, das war's auch schon. Okay, Expedition haben wir alles abgeschlossen. Bereit zum Abholen. Preis erhalten. Ach, was weiß ich. So. Mando, wie geht es Ihnen? Alles tutti in der Mutti, was? Schauen wir mal, wie schnell was die geht. Ich glaub, das letzte Ziel ist irgendwas mit 309, was müssen wir schaffen. Ah, mit der schon schwierig. Aber Handling ist top. Alles klar auf der Bahn, natürlich. Miau. Bisschen müde, aber es geht eigentlich. Ich hab vorher eine halbe Stunde Hubbub gemacht. Deswegen nicht wundern, wenn ich noch ein bisschen neben der Spur bin. Einmal starten, bitte. Fährt sich eigentlich echt relativ gut. Das muss ich jetzt schon mal so gestehen, ne? Ah, 314 knackt er so grad. 383 ist mein höchstes Ding, was ich gefahren hab da. Hallihoppa! Hui. 347 Meter. Schön. Ich hab momentan bei der Sitzung beitreten. Bin zur Sitzung abgebrochen. Ja, super. Ja, auf die warten wir noch länger. Was soll der Geiz? Das braucht man nicht. Bonustafeln, Häuser, Mehrspielerveranstaltung. Wobei, haben wir Horizon Arcade abgeschlossen? Ich hab keine Ahnung. Da war eine Geschwindigkeitsveranstaltung, die war eigentlich cool. Egal. Oder machen wir's? Sonst blitzen sie da. Ja, blitzen ist jetzt nicht so toll, ne? Und eins, los geht's! Erreiche den Blitzer! Siehst du den Blitzer? Zeig den Fans richtig große Zahlen. Ich kann halt jetzt leider nicht Ding machen. Veranstaltung, weil macht man erst den Blitzer und so weiter. Das hilft jetzt nicht. Forzathon muss gemacht werden. So, einmal noch. Na, ich möcht jetzt koa Spielersuche starten, ich möcht den Vorsatz noch fertig machen. Runde 1 beendet. Gleich gibt's Runde 2. Vollgas in der Blitzerzone. Blitzerzone. Da ich so a Offroad-Corvette getuned hab. Is eigentlich a untypisches Auto für Offroad, aber geht. Wie Sie sehen, es geht. So, das geht früher rum auch. Also mit a bissel Schwung sollte das überhaupt kein Problem sein. Also wenn mer's Tor noch treffen, dann war's vielleicht wirklich kein Problem nicht. So, jetzt aber. 210. Ich weiß gar nicht, was meine persönliche Bestzeit ist. Oh, wahrscheinlich eh irgendwie so was. Runde 2 beendet. Gleich gibt's Runde 3. Grenzen sind für Verlierer. Zeig ihnen, wer der Boss ist. Okay, Punkte für jede Sekunde, die du über dem Tempolimit fährst. Sollte ein Klacks für dich werden. Ja, easy. Habe verstanden. Ui, oh. Zwei Sterne noch geschwind mitgenommen. Okay. So, ich kann ja da jetzt wirklich nimmer gehen, oder? Runde 3 beendet. Glückwunsch. Perfekt. Also, jetzt wart, ich krieg Belohnung. Doch keine Belohnung. Aber en Jaguar haben wir freigeschaltet. Schau her. So, Prüfung, Team finden. Fähigkeitspunkte. Irgendwo Wheelspin? Nö. Schade. Und fünf Forsa-Punkte. Nehmen wir auch mit. So, 196. Vielleicht schaffen wir heute sogar noch Prestige. Das könnte sein, ne? Großartige Straße. Voraus. Do gehn mer rin. Ja, muss mer net so genau treffe, des klangt so. So, 533 Straße gefahren. 30 Sekunden kenne mer sowieso nimmer so viel anrichte, also von dem her. Also ich glaub, wenn ich so drableib und mir mache mer jede Woch die Forzathon-Spiele, also Festival-Spielliste, dann glaub ich, is koi Problem, dass mer am Schluss von Forza Horizon 5 alles gesehn haben, alles mitgenommen haben und so weiter und so fort. Müsse mer mol schaue. Kann des sei, dass ich's irgendwie nach einer gewissen Zeit wieder auslaufe lass, weil's zu eintönig wird, aber bis jetzt macht's mir auch Freud. So des wöchentliche Forza-Spielen, man weiß einfach, was kommt. Und warum sollt ich des aktuell wegtun, solang's mir Spaß macht? Wenn's mir irgendwann nur noch auf die Nerven geht, dann mag ich irgendwann nimmer, des is klar. So, unbeirrt. Sollt vielleicht mol en Schluck trinke. Weiß gar nimmer, was ich mir für Auto getuned hab, is schon zu lang her. Ich glaub, war am Freitag, wo ich des getuned hab. Ach du Scheiße. Hoppala. Ich glaub, ich hab Stingray geplant. Schaue mer einfach. Einöde? Einblöde. Was? Ach, mi Jung. Meister. Des Einzige, was vielleicht net so gut is von deim Auto, dass die Finger so groß han. Der verzweigt seine Reifen hübsch. Des hab ich schon gespannt, des hab ich schon gesehn. Ja, okay. Schaut e bissel Offroad-lastig aus. Also kann sei, dass mer des richtige Auto haben. Projekte müssen beendet werden? Was heißt, Projekte müssen beendet werden? Wenn du ja. Was du meinen? Sagen Sie mir bitte, was Sie meinen mit dieser Aussage. Ich hab viele Projekte, die wo am Laufen sind, noch net beendet. Entschuldigung, des war KI. Mein Gott. Ja, Far Cry, des is ja noch net so weit, dass ja beendet werden muss. Far Cry kann ich ja zu jeder Zeit noch spielen. Assassin's Creed, ja, okay, des is vielleicht in Vergessenheit geraten. Aber es gibt einfach Projekte, die wo man vielleicht net zu Ende bringt. Aber is wieder schwierig. Aber ich bin jetzt drauf und dran, dass ich mein erstes Projekt zu Ende bringen möcht, wenn ich's noch schaff zeitlich. Des is jetzt mein anderer Faktor. Und zwar Horizon. Horizon Zero Dawn möcht ich noch fertig spielen, wenn's geht. Aber des kann ich halt noch net sagen. Stellt sich aus, ob ich des zeitlich schaff. Aber da hab ich jetzt eigentlich wieder Bock drauf gekriegt und vor allem in 2 Wochen kommt ja des nei. Aber irgendwie so jetzt Wochenende auch, weil so gut. Des is halt auch so a Problem. Du denkst am Freitag, juhu, endlich Wochenend, und am Sonntag denkst du, was, schon vorbei? Müssen wir mal kicken. Musst, wenn Horizon heraus is. Ich hoffe, zur Abwechslung. Horizon möcht ich dann spielen, wenn ich wirklich Zeit hab, so 3, 4 Stunden. Bevor soll ich sagen, so was für unter der Woche, so geschwind gemütlich 2 Stunden. Dann is man auch wieder durch. Horizon musst fast Zeit eine investieren. Außer ich hätt unter der Woche einmal Zeit, dass ich vielleicht da einen Stream mach oder sowas. Horizon passiert spontan. Forza is und bleibt bis jetzt geplant. Es is zwar teilweise so, dass ich überhaupt keinen Bock auf Forza hab, weil's einfach, weiß ich nicht, momentan schwierig is. Schlafmangel, überhaupt keine Lust auf irgendwas, scheißegal was. Aber wenn ich's dann spiel, dann is eigentlich wieder voll in Ordnung. Ja, Landi ist wichtig. Landi ist ganz wichtig. Und nebenbei, wir haben das Event gewonnen. Also ich möcht's nicht gesagt. Landi muss immer laufen. Landi ist ein Muss. Aber die Beschimpfungen da, ha? Hot's die fei, gell? Du, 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 du. Ja, freilich is der Schlafmangel egal. Aber der is förderlich auf null Bock. Außer Landi. Das gibt's doch nicht, oder? Zwei Legendäre und mir kriegen mal die scheiß blaue Hupen. Oh. Ich könnte kotzen. Das ist scheiße. Der macht es. Kaboom. Landi! Landi ist wichtig. Hallo? Rennen fahren, los, los. Ah. Oh Gott, jetzt war ich fast drüber gesprungen. Ah, die Sprünge, die machen's net grad einfach. Also bis jetzt schaut's wirklich gut aus. Was mit dem letzten ist, weiß ich nicht. Der mag einfach nicht mitfahren. Der sagt sich: „Ich hab einfach keinen Bock auf die Scheiße.“ So, da hinten das Ziel. Gegner einigermaßen weit abgehängt, muss ich zugeben. Also anscheinend, wenn ich die Prüfungen aber seh, wie ich da eigentlich vorn dabei bin, kann ich in Forza eigentlich kein schlechter Fahrer nicht sein. Jetzt mal so pauschal gesagt. So, locker easy. Gewonnen. Jetzt können wir wieder den Trottel da noch warten. Ah, jetzt. Der hat verschlafen. Verschlafen hat er. Das mit dir schon, der mag nicht mitfahren. Der hat einfach keinen Bock auf die Scheiße. Oh mei. Da kriegen wir wieder Kleidi. Da freut sich der Mann, du. Hey Manuel. Hallo? Du hast die Prüfung bestanden. Keine Ahnung, warum wir uns alle solche Sorgen gemacht haben. Das hättest du auch im Kopfstand geschafft. Was denkst du immer? Da vorne ist noch eine Tafel. Ist am Haus oben. Kreuz mit Kreuzweis. So, Buena Vista. Jetzt tunen wir unser Corvette geschwind. Ja, egal. Tunen wir geschwind. Dann fahren wir mit der ein bissel und schauen wir mal, wie sie sich verhält. Weil ich hab die auf Heckantrieb getunt. Heckantrieb ist in Forza Horizon 5 kaputt gemacht worden. Find ich persönlich. Karosserievoreinstellung. Nehmen wir die so. Jo. Dann schauen wir mal, was die für Teile einbauen bei der Voreinstellung. Weil S1900 war's ja. Umbauten, Original. Antrieb. Hätt ich gern. Ja gut, lassen wir mal. Turbo nicht aufgeladen. Der Karosseriebausatz. Heckspoiler in Street Hunter. Ja, der passt schon. Reifen Slicks, Semi-Slicks montiert. Okay. Dann die großen. Dann noch größere. Das is egal. Ich hab irgendwie, mein ich, heit e paar so kleine Laggy Legs. Aber ich weiß net ganz wieso. Is aber ach egal. So, e bissel bremsen. Rennfederung. Na gut, Verstrebung sparen mer uns in dem Fall einmal. Was haben mer da noch so verbaut? Oh, Nockenwelle sicher net so. Tuning is immer teuer, ja. Das stimmt. Also die is fast besser. 295. Geldbeutel wird nicht zu klein. Tun Sie sich da mal nicht runter. Jetzt muss ich aber nochmal schauen beim Getriebe, weil irgendwie 295, 295, 295. 292, 92, 95. Okay, das ist komisch. Aber das kann schon mal passieren, ne? Eigentlich is alles schlechter worden. Dann lassen mer das Ganze. Fahren mer einfach einmal. Dann sehen mer eh, was wird. Also irgendwo geht ihm halt Beschleunigung voll ab. Also, Beschleunigung, net Höchstgeschwindigkeit. Dafür is er Kurvenräuber. So. Du drehst jetzt voll durch. Na gut, dann. Hey, das haben mer auch schon geschafft. Ach du Scheiße. Also haben mer jetzt fast alles, bis auf das Auto da. Zwei Straßenrennserienveranstaltung. Da muss ich aber wieder googeln. Ja, ja, das geht eigentlich nix an. Und zwar, ob da, beziehungsweise wo's da gemeint is. Forzathon Guide. Spielt hierbei keine Rolle. Das ist wichtig. Also irgendwie is bei mir alles a weng langsamer. Stream net, aber computermäßig, der, das is a weng so wie ich, der fühlt sich a wie wenn er a weng so in Halbschlaf war. Straßen. Rennveranstaltung. Oder Straßenrennszene jetzt. Wieder nur schau. Straßenrennveranstaltung gewinnen. So, was haben wir denn noch net gewungen? Da hat man en Rundkurs. Das war a Rundkurs. War a großer Sprint. Der PC schluft halt a bissel. So ganz leicht kommt's mir vor, als dät er schlufen. Also so bissel, ja, weiß ich net. Ganz seltsam. So, als hätt ihm das Update gestern net gut getan. Gestern hat's a Windows-Update gegeben. Also irgendwie, weiß ich net. Als dät ihm das net gut. Aber ich versteh's, Windows-Updates san net immer gut. Zwar immer öfter, aber net immer. Ja, das kann sein. Ich mag a sehr erfahren fahren. Ich mag a nur gewinnen. Ich fahr sonst die Rennveranstaltung eh net. Ich mag se nur gewinnen. Hallo, Victor! Mister Nagel fährt a wieder mit. Die orange Gang. Fahrt sich gut. So beim Rennfahren fahr ich überhaupt nix. Aber wenn ich im Tuning-Menü oder so bin, da kommt's vor, wenn ich so a Sekunden-Delay hätt. Out of my way, bitch! Oh Gott, Brücki. Da muss man aufpassen, da kann man runterfallen und das tut ganz schön weh, ne? Is manchmal komisch, ja. Und Chat lesen und Rennen fahren is a manchmal komisch und schwierig. Oder aber is a okay. So, 73 Prozent, schaut gut aus, dass mer's gewinnen. Läuft eigentlich mit dem Auto. Muss man zwar a bissel aufpassen mit der Beschleunigung, aber ansonsten läuft's. Da löbt der Lachs, ne? So. Oh, ja, momentan so, weiß ich net. So Art Krämpfe. Das is gar net gut. Das tut auch dir net gut. So, erstes Rennen gewungen, dann fahren wir das zweite noch und dann machen wir Spielplatzpartien. Dingsdung, Dingsbums, Dongel, Ding, Dang. Okay, hat jeder verstanden? Jo. Ah, fahre mer das doch gleich noch. Wenn mer schon da han. Und ja, Windows Update kann da manchmal den ganzen PC zerstören. Das ist der Wahnsinn. Schlimm. Puh, das wird e bissel. Das verkrampft aber e bissel. Gar nicht so geschickt. Ah, super. Nasse Strecke auch noch. Das kann ja nur gut gehen. Nicht anbremsen! Kann man voll durchholzen. Jawohl. Ah, mal ein wenig anders sitzen, vielleicht bringt das was, aber grad im Moment ist es ziemlich schmerzhaft. So, da gehen wir voll durchheizen, das ist schön an dein Auto. So, 50 Prozent abgeschlossen und kein meilenweit abgehängt. Also von dem her kann ja nur schief gehen. Ist das ein unangenehmes Gefühl. Oh. Ich weiß aber auch nicht, wie ich es wegbring. Und umso mehr, was ich tue, umso schlimmer wird's. Gefühlt. Da tät mich interessieren, wo das herkommt. So, und da nochmal. KI ist weg. Darf kein Problem sein. Ah, und zweites Rennen gewonnen. Oh, leck. Das ist nicht grad angenehm. Wheelspin! Dann kriegt man auch nur 50.000. Das ist sauber z'weigen. Meiner Meinung nach. So, Stufe 198. Und Wheelspin. Und Rennsport-Erbe abgeschlossen. 10 ultimative Sprungfähigkeit mit der Corvette Stingray. Das Ganze ist kein Problem, das machen wir nebenbei, wenn wir Veranstaltung suchen. irgendwo mal ein wenig springen können. So am besten ganget das in die Dünen. Also da in der Gegend. Sitzung wird gesucht. Perfekt. Sitzung wird beigetreten. Gala des Frühlingsfestivals. Okeli dokeli. Mal kieken. Achso, ich kann noch weiterfahren. Na, wann geht's denn los? Olli. Nicht böse sein, ne? Hab da ein bisschen was umgefahren, ne? Aber es dürfte kein Problem sein. Da schön. Unbegrenzte Offroader haben wir. Wir können mit dem Petrarch antreten. Der ist nur ziemlich groß und driftlastig. Ich glaub, da mal wieder mit dem Auto da fahren. Trailcat haben wir natürlich auch. Aber ich glaub, das Auto war ganz cool letztes Mal. Ich weiß zwar nicht mehr, ich kann mich nicht mehr ganz dran erinnern, aber ich glaub, das war cool. Oh. Einmal dehnen, bisschen dehnen. Oh. Komisch. I don't know, wo das herkommt. Weiß es nicht. So, diesmal haben wir wieder in der Arena. Oh, König. Warum sind wir alle zwei zu fünft? Versteh die Frage nicht. Bin gespannt. Wir waren dabei mit unserem 100er Auto, muss aber nix heißen. Wir können es deswegen auch gewinnen. Und ich hab gleich ein Klon gekriegt. Ja, weil ich bin ein kleiner König. König Mando. König Mando ist da und irgendwie lohnt das verdammt lang. Das gefällt mir eh schon wieder nicht. Es kann sein, dass wir mir gleich auszuflohen. Tun wir aber nicht. Du bist ein König, meide das andere Team. Das mach ich doch gerne, ne? Ja, ich bin König Mando. Ihr habt mir meine Klone geklaut. Den hab ich doch fast berührt. Natürlich fahr ich den genau ei. Ja. Sag emol, dass mer uns mir so bleed stellen, grad im Moment. Gott. Also wenn ich nochmal nei starten muss, das Auto nemm ich nimmer. So viel steht fest. Das gibt's doch nicht, hä? So, Leit, holt's eich Krone. Wer hat denn jetzt die Krone? Oh, leck. Das gibt's doch nicht, hä? Die verarschen uns nach Strich und Faden. Ah, sag einmal. Ich hab aber auch mit meinem Auto überhaupt keine Chance nicht. Aber egal. Vielleicht gewinnen sie ja trotzdem. Muss ja nichts heißen. Aber ich glaub da irgendwo, dass die Autos haben, die wo brutal sind. Das könnt ich mir durchaus vorstellen, ne? Flaggenjagd. Also ich möcht wetten, einer geht jetzt mindestens bei uns außer. Bin mir fast sicher. Die zwei mit seinem MB-Truck, die haben halt, ja gut, die können wieder zusammen. Hol dir eine Flagge. Jetzt noch so umenanner stehe, das is mir wurscht. Nein! Wir haben noch net a Flagge durchgebracht, das kann doch net sei. Geht doch. Ehrlich gesagt hab ich überhaupt keinen Bock net auf das Spiel grad. Das macht gerade so keinen Spaß. Ja, freilich hab ich die Flagge verloren! Im Feidel drin! Was zur Hölle? Oh Gott, jetzt hab ich's verschissen. Jetzt hab ich's nimmer geschafft. So, jetzt verteidigen. Warum hab ich eigentlich den geschissenen Ford genommen? Ich bereue jede Sekunde damit. Das is ein Muchauto. Ich weiß net, warum ich das da hab. Ja, Forza. Also halten, glaub ich, können mir das net. Mit enkere gschissene MB-Trucks. Mein Gott. Nein. Mein Gott. Gleichstand? Ja, Gleichstand. Was passiert jetzt? Net eicher Ernst. Also die Regel is emol voll für en Arsch. Weil se die letzte Flagge schneller gholt haben wie mir. Ach, komm. Schenkt se sich halt glei. Ja, überleben und dann is se vorbei. Scheiß die Wand an. Gehen wir aa noch fertig fahren. Sei es ihnen gegönnt. Du is aus, du sagst es. Die zwo mit ihre gschissene MB-Trucks, die gehen mir auf en Senkel. Aber gut. Sehr schön. Dein Auto hat halt null Grip. Also die nächste Runde, wo wir fahren, mach ich das nimmer. Ja, fahr rein, Banden. Hast du verdient. Ja, das is durch. Leider Gottes. Aber egal. Mein Gott, dann hat er keinen Grip net. Nein! Ich kann halt überhaupt nix machen mit dere scheiß Außenkisten. Endlich. Herzlichen Glückwunsch zum Sieg. Ich starte eine neue Runde. Wir haben es zwar nicht 100 Prozent verdient, aber egal. Will ich das nur abschließen? Will ich das nicht gewinnen? Da muss ich jetzt nachschauen. Weil dann ist mir ja theoretisch egal. Aber das war auch irgendwie ein bissel Blödsinn. Festival Spielliste, Spielplatz Partie. Da. Meisterschaft, Vorgaben. Spielplatz Partie. Gewinnen. Ei, zack, hängt der hinten noch. Also anscheinend muss ich es nicht gewinnen, dass ich es abschließ. Das ist gut, dann gehen wir weiter da. Vielleicht, wenn wir Zeit haben, spielen wir dann noch eine Runde, dass wir es wirklich gewinnen. Aber jetzt machen wir erst einmal ein paar andere Sachen. Ich hab grad ein wenig die Schnauze voll von dem Ganzen. Dann da. Aber das erklärt auch, warum das noch alle drin waren. Aber warum soll die dann außergehen? Das macht ja keinen Sinn, nicht? Vielleicht war aber das auch nur im vierten Teil und nicht mehr im fünften, dass man's jetzt gar nicht mehr gewinnen muss. Weil dann hab ich eigentlich gar kein Problem mehr mit den Spielplatzpartien. Ei, ei, ei. Was muss ich denn da? Fünf Runden fahren. Mit die scheiß Außekisten, du. Ja, okay, wenn sie das verlangen. Oh Gott. Ich glaub, der Leben ist auch vorbei. Oh Gott. Ich hab keine Ahnung, was das für scheiß Außekisten ist. Ich hasse es auf jeden Fall. Kategorie schreibt sie UTV. Also Unterhaltungs-TV nennt man sowas. Gell? Bei mir ist es. Was ist denn jetzt? Willst du mich jetzt verarschen? Hä? Also, wo s' die Strick widder rausgraben haben, ich weiß gar net. Also, das is wirklich der Wahnsinn. Grad fahren kann man mit denen net. Aber dafür kannst du ihn drauhen und wenden, wie du ihn brauchst. Und Checkpoints verpassen, da wo gar keine Checkpoints net han. Hui. Ja, gestern schon. Vielleicht laggt er deswegen mein Sprit. Das kann das sein. Also net, es laggt net direkt, aber im Menü is es ein bissel hakelig. Gut, der PC is aber grad auch ein bissel hakelig gelaufen, also von dem her kann's der PC auch sein. Kann doch das Windows-Update da sein. Also kann voll sein. Vielleicht is es auch, wenn ich ihn morgen dann einschalt, wieder um. So Wunderheilung und so. Gibt's auch. Na super. Also ich bin froh, wenn ich die Scheißhauskisten da wegbringen kann. Mei, oh mei, was is denn eigentlich, wenn ich da umfahre? Pfeile zeigen da verkehrt um. Das is auch kein Problem, nicht. Schneller is es auf keinen Fall. Beste is ein 00109. Bestimmt. Hui. Oh, Gott sei Dank. Erledigt. Schildaufladung. Wow, du Freund. Oh, man will's. Warum nur 10.000? Finde das nicht toll. Das mag ich nicht so. 199. Und drei neue Autos im Fuhrpark. Sag mal, hab ich da eigentlich leiser gemacht? Eigentlich nicht. Automeisterungen. Gibt's Kohle und einen Wheelspin. Kein Wheelspin, Forsa-Punkte. Auto wechseln. Zwar zu der Stingray. Boah, Sprungfähigkeit. Flugplatz UTV Cup abgeschlossen. Frische Luft abgeschlossen? Ah. Was haben wir denn da eigentlich alles? Weil da haben wir halt alles. Schließe eine Horizon Arcade Veranstaltung mit Chaos-Fokus ab. Zerstöre drei Picknicktische. Schieße ein Foto im Valley de las Arañas. Okay. Schließe eine Herausforderungskarte in der freien Fahrt ab. Was ist Herausforderungskarte? Keine Ahnung. Scheiß drauf. Braucht man nicht. Ultimative Sprungfahrt auf zwei Rädern und so weiter. Hey, da bist du da gleich weitergesprungen. Warum? Wie viele ultimative Sprünge brauche ich denn noch? Zwei. Ja, das sollen wir schaffen, du. Komm rum mit oben. Machen wir noch einen schönen Sprung durch die Wohnung. So. Erreiche eine Geschwindigkeit von 312. Die Tunen. 300. Das war jetzt aa net grad voll. Aerodynamik kann ma noch a wenig oben dran. 319. Ja, fahren wir auf die Autobahn. Dürften jetzt die 312 kein Problem mehr sein. Peter Moore. Boah, jetzt voll der Eisloch. Wenn ich andersrum fahr, glaub ich, schaff ich's. Bergab. Aber auch die Gang is extrem. Der fährt ja von 300 runter. Weiß nimmer zurück. Wenn's auf der Grund da hingeht, da geht nix. Ich weiß net, warum, dass ich da das Getriebe weiter hab. Ja, jetzt zeigt dem, sieht ma schon a wenig weiter rauf. Und Grip haben wir trotzdem noch. Ja, wunderschön. Dann glaub ich, haben wir alles abgeschlossen. Dann haben wir auch noch gekriegt. Haben wir jetzt eigentlich die ganzen Sachen, also die Saisonveranstaltungen immer abgeschlossen? Ja, da geht unser Horizon 2 ab. Aber ansonsten eigentlich alles. Da haben wir direkt alles gemacht nach hinten raus. Da haben wir Eliminator nicht gespielt. Da wahrscheinlich auch nicht. Ja, da haben wir voll nicht gemacht. Da haben wir Blitzer und so weiter und so fort. Du musst extrem hoch kommen, um deine 5-Sterne-Bewertung zu beweisen. Okay. Auf dem Horizon Festival. Okay, das machen wir gleich. Horizon Festival. Sehr schön. Hätten wir das auch erledigt. Und dann machen wir Blitzer und so weiter und so fort. Das weiß ich grad nicht. Horizon Open Veranstaltung. Gewinne eine Veranstaltung. Mal kicken. Machen wir mal die Blitzer. Also Blitzer mit dem VW Golf 206 müssen wir da fahren. Starten wir von da weg, würde ich sagen. Neues Auto. Auto wechseln. Volkswagen. GTR. Müsste der das sein. Schauen wir mal, was er drauf hat. Wie der da unseren Blitzer machen geht. Wie viel? 203. Kann schwierig werden. Aber Grip hat er. Das kann man von da herum auch probieren. 206. Weiß nicht, was da los ist. Ist da was los? Was ist hier so los? Ich weiß nicht. Weiß nicht, ob da so viel los ist. Auto tunen. Aero. 253. 250, ein bisschen mehr auf Beschleunigung. 252. Tati, was ist los? Was drückt Sie? Wo drückt der Schuh? Party hard. Das gibt's doch nicht, ha? Nein, nein, nein. Oh! Also im sechsten Gang, wenn ich da zurück da durch. Party, Party, Party hard, Party hard. So, Mister Golf. Jetzt wird durchgezogen. Scheißkurven. Starte von da her hinten. Das schaffen wir noch mit dem Golf. Das zeigt nicht euch. Weiß zwar noch nicht wie, aber das schaffen wir. Ja! Jetzt noch einen Sprung mitnehmen. Hui! Oh. Okay, das war jetzt vielleicht nicht so toll. Aber egal, haben wir gewonnen. Prüfung erledigt. Warum steht da noch nicht abgeschlossen? Doch, abgeschlossen. Ja, aber abgeschlossen. Fahre eine saubere Zeit für die Rivalenbestenliste. Warum sollte ich das machen? Das tut ja nicht Not. Wo ist Buggy, Blitzerzone? Die, wo wir vorher gefahren haben mit der Corvette. Da müssen wir jetzt mit dem 500er Buggy fahren. Was ist das? C. Ja, eigentlich ist sogar D. Können wir normal gar nicht so viele Autos haben. Wo ist er? Der VW. 23,5 Millionen Gesamteinnahmen. Ah, da geht ebbs. In Quick Fit. Ah, der bringt Leistung. Warum ist Party toll? Welche Party? Ich will auch zur Party eingeladen werden. Also das Auto ist schon, mit der Leistungsstufe ist schon ein Brüller. 2 km/h gegangen. Kann so sein, es ist leicht. Ich denke mal, bergauf geht da gar nichts. Party macht Spaß. Okay, Party macht Spaß, was? 238 müssen wir schaffen. Party macht immer Spaß. Oh, jetzt aber. Geh, fick dich doch! Das ist ja voll doof hier. Okay, ich hinterfrag gar net alles. Ah, jetzt aber. Saisonziel abgeschlossen. La Subida. Gefahrenschild. 130 Meter mit unbegrenzte Offroad. Das kann man schaffen. Wo haben wir's denn? Unbegrenzte Offroad. 800? I think so. Trailcat ist, glaub ich, gut. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, da hast du gar keine Chance net. Da musst von die Bergen, musst du da runterfahren. Leck mich am Arsch. Überschlag kann er. 130 Meter hätt man sogar geschafft. Hat man net so blöd aufgekommen. Ja, starten wir von der Ente. Party supi, Party hot. Dann muss schon wieder los. Ah ja, Virga ist ja heut auch da. Hui. Das gibt's doch net, ha? Jetzt drauf am Rall. Mir feiert man 50.000 Überschläge von mir. Jetzt holen wir dann den MB-Truck. Und zwar im Pet Truck. Locker easy. Wheelspin. 1000. Locker easy. Hotel abgeschlossen. Locker easy. Ja, eigentlich sind wir soweit. Du musst extrem hoch kommen, um deine 5-Sterne-Wertung zu beweisen. Dann holen wir uns den Schatz. Schatzsuche, Schatzsuche, Schatzsuche. Ihr benötigt den... Das Bild liefert den entscheidenden Hinweis. Ihr müsst im Defender 5 Sterne bei Gefahrenschildern sammeln. Bei den Ruinen zu finden. Den 2020 Land Rover. Hammer den? Land Rover, Land Rover, Land Rover. Da is der Defender. Ja, okay. Patchwerk Stream, Patchwerk Stream is immer gut. Jetzt mache mer Land Rover. Mache mer den da mal. Das Gefahrenschild, weil das kann ma, glaub ich, ungetuned leicht mache. Weil da geht ebbes. Der ist Serie. Der ist nicht getuned. Aber 3 Sterne, glaub ich, wird auch schwierig. Komm, es muss nicht 4 Stunden, dass das klappt. Immerhin zwei. Mache mer das da noch mal? Weil da kann ma leicht 3 Sterne schaffe. Vielleicht nicht unbedingt mit deinem Auto. So wird's natürlich nicht ganz so bedacht, weil das Auto eigentlich schon langsam ist. So, dann brauch ich noch eins. Hammer denn da noch geschickt? Nur noch eins, das neu ist, na, da hammer noch eins. Dann fahre mer da die Straße noch fertig. Dann schaffen wir alles, ne? Dann haben wir das auch erledigt. Also, die Straße. Nicht das Ganze. So viele Straßen fehlen uns auch nicht mehr. Das ist Blitzer. Und ich weiß ja nicht, wie das Gefahrenschild geht. Vielleicht fahren wir ja genau richtig. Glaub's zwar fast nicht. So, ich möcht das auf der anderen Seite noch geschwind mitnehmen. Ja, so muss das. Ja, da kann man schon mal ein bisschen hängen bleiben. Das ist jetzt kein Problem. Und Bagger. Moped. Oh, das war ein Moped. Das hab ich gnadenlos zerstört. Fruchtsalat. Aber meine Mama sagt dazu Fruit. 537 Straße. Na, jetzt hat da ener mitgenommen, ich Trottel. Na ja, en Stern werren mer deswegen aa kriegen, oder? Ja. Hui! Oh Gott. Schatzsuche? Ja, alles Salati. Salati is wichtig. Fruchtsalati. Aber meine Mama sagt dazu Fruit. Ich sag dazu Fruchtsalati. Ja, mir geht's gut. Danke der Nachfrage. Alles in Ordnung. Wenn man sich genau denkt. Warum startet man denn da oben nach oben? Gut, is gegangen. Ja, das war ein kleines, ja, Überschlägli. Is aber kein Problem. Das machen wir gleich nochmal. Ich habe einen Schatz gefunden und er trägt deinen Namen. Hui! Ha! Haben wir wirklich gefunden. Nein! Ich hab verpasst. Schatzjäger. Hui! So, dann hätten wir das auch abgeschlossen. Dann hätten wir noch die zwei Sachen und Tagesherausforderung. Gewinne eine Horizon Open Veranstaltung. Was is denn Horizon Open Veranstaltung? Nachrichtenzentrale, Neuigkeiten. Geschenke. Oh, Jaguar E-Type. Den nemm ich gern mit. Und Wheelspin. Heit hab ich echt kein Glick net. Aber sowas von net. Wheelspins sind für heute aus. Und ich hab Prestige. Ich bin wieder Level 1. Lang, lang hat's gedauert. Forza Link. Was is denn mit Forza Link? Okay. Also, was machen wir? Horizon Open Rennen, Battle Royale, also Eliminator, oder wir spielen nochmal so eine Spielplatzpartie? Eure Entscheidung. Oder Tagesherausforderung, das ginge auch noch. Schieße ein Foto in Valle de las Ranas. Valle de las Ranas. Lunas Blancas. zwar eh da. Wenn du es für Rennen, was ist da die für? Hab ich jetzt die Tagesherausforderung geschafft? Ja. Okay, die anderen mag ich eigentlich nicht. Spiel. War mir irgendwie klar. Wobei halt. Abenteuer von Horizon, Mein Horizon, Online. Horizon Open, Spielplatzpartie. Ja. Suchen wir selber Spielplatzpartie. Dann kriegen wir nämlich eine Horizon Open Veranstaltung, wenn's blöd hergeht. Na, mein Dude, die schläft nicht, die ist nur auf Twitch. 800er. Hier im Petrack, im Mazda. Mazda war eigentlich schon gut letztes Mal. Jaguar. Oder im Manta. Manta, Manta. Ja, mit Mazda. Der ist schön wendig. Eine Veranstaltung läuft gerade. Das heißt, wie lange dauert das? Also das finde ich ja jetzt nicht so toll. Haben wir noch irgendwo Straßen, die wir nicht entdeckt haben? Probier ich einfach ein wenig in der Gegend rum, oder? Weil, was soll ich machen? Baumi. Bin gespannt, wo wir da teilnehmen können. Haben wir da noch mehr? Da. Wenn wir schon sonst nichts tun können. Sag mal, wie lang dauert denn die Veranstaltung? Wo hat denn da jetzt in der Ewigkeit her? Einmal daneben schaut, da fahrt man gewiss an en Baum. Also, Finger weg vom Handy während dem Autofahren. Ich hab's wahrscheinlich nicht da gehabt, aber ich hab daneben, ja, auf den anderen Bildschirm geschaut. Das ist nicht gut für Körper und Geist. Das tut nur weh. Es sind noch nicht alle Spieler bereit. Ich hätt jetzt gern noch das Dings, die da. Offroad Cabrio im Regen. Ja, super. Ja, dann fahren wir die Straße anders mal. Da hab ich jetzt auch kein großes Problem, ne? Na. So. Das find ich toll, ja, so ist es. Warum lohnt es eigentlich so lang? Es ist nervig. Ich hasse es. Da werde ich zum Monster. Geht doch. Das weiß ich noch nicht. Jetzt machen wir mal die Partie fertig und dann schauen wir da. Also, so lang wird's heit nimmer. Hol dir eine Flagge. Oh, 6 Kilo. Nein, der hat mich gar nicht berührt. Ist überhaupt ohne zur Verteidigung? Okay. Wofür beim Käufer? Nein! Schade. Für eins wieder einen anderen abgelenkt. Team, Geist und so. Die Zeit is ha. Geht doch. Nein! So, die letzte Chance für mich. Nein! Nein! Boah! Jetzt hätt ich fascht mei Bus zurückgeworfen. Mit lauter Dusseligkeit. Aber schaut das nicht schön aus? Ich bin Level 1. Ja, so feicht war's net worn. Perfekt. Also, da kannst du halt wirklich nix tun, wenn der da drüber springt, du bist machtlos. Sag ma mal so, ich glaub, das wird relativ easy, das Spiel. Nein! Ja, freilich, du bist einfach. Und was soll ich machen? Kann leider nix machen, das is ja so. Da kannst du nichts machen, ne? Jetzt gegen drei Gegner spielst, spielst gegen drei Gegner. Schade, warum schade? Wo is gewonnen? Ah, jetzt bin ich müde. Schon langsam. Na gut. Man braucht ja nicht immer Spannung. Man kann ja auch mal ganz locker easy gewinnen, ne? Ach, wenn die Ladezeiten nicht dabei sind, waren die lang waren. So, jetzt schau her. Jetzt haben sie aufgefüllt wieder. Veranstaltung 3 von 3. Das heißt, wenn wir die jetzt auch noch gewinnen, dann haben wir's geschafft. Weil dann is wurscht, wie die erste gelaufen is. Tja, wenn alle so rumfahren, fahr ich so. So, das haben wir jetzt weg. Das ist jetzt nur noch Frage der Zeit gewesen. Was zur Hölle? Genau so läuft der Hase. Nein! Des darf doch net wohr sei. Geh, des gibt's doch net. Ha, passt. Alle gibt's Twitch aa noch. Sehr klar. So, Event gewonnen, Horizon Open. Sieg dodamit aa noch geholt. Des passt perfekt. Optimal. Un kriegen mer noch en RS4 Avant. Nimm ich aa noch. So, dann schauen mer uns noch unser Festivalspielliste an. Würd ich mal behaupten, ne? Un dann die schlafen. Schlafen do awwer um 12. Ich net. So, Stufe 2. Wheelspin, einer geht noch. Okay, ich mach heit kein Wheelspin nimmer. So spät, ja, so spät. So hilft net. Des kann mer sich manchmal net aussuchen. Okay, dann will ich e paar Punkte investieren, des war wurscht. Ah, Vorsorgepunkte. Main Horizon haben mer nur noch Wheelspins. Gut, Festivalspielliste. 59 Punkte, 56 Punkte, 57, 60 Punkte. Des passt, des is e gute Quote. Ich hab e Horizon Open Veranstaltung gewonnen. Es ist nicht dabei gestanden, welche. Ja, Schul. Gut. Da wollt ich noch schauen. Gewinne eine Horizon Open Veranstaltung. Hab ich geschafft. So viel zum Thema. Aber guti. Gehen wir da mal zurück. Schauen wir mal geschwind um. Gut, dann schauen wir noch geschwind rein. Okely dokely. Gut. Auf alle Fälle bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Am Dienstag geht's auf alle Fälle weiter mit der Serie. Also mit Serie 4 im Sommer. Oh, Nachti, tschüssi, baba, ciao. Was kann man denn jetzt für Maler und sonst was? Ja. Ansonsten wünsche ich noch einen wunderschönen Abend und wir sehen uns dann vielleicht am Wochenende, wenn ich Zeit dazu hab. Ich möcht nix versprechen, ich kann's auch nicht versprechen. Und falls nicht, dann sehen wir uns spätestens nächsten Dienstag. Am Donnerstag gibt der gute Mandu, also morgen gibt der gute Mandu. Um circa 18:30 Uhr tippe ich mal so um den Dreh. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski.